Von Herzen schön ist, wer sich selbst mit dem Herzen begegnet. Ich finde, dass dieser Ausspruch so wunderbar zum Valentinstag passt, zum heutigen 14. Februar. Wie? Du bist nicht verliebt? Große Katastrophe. Überall nur knutschende Pärchen, die Geschäfte randvoll mit roten Luftballons und Herzen, die Horrorvision eines jeden Single. Aber es gibt noch einen anderen Spruch und der sprang mir die Tage ins Auge und ich musste so lachen. Der lautet: Wieso muss ich am Valentinstag verliebt sein? Am toten Sonntag erwartet doch auch keiner von mir, dass ich tot bin. Also, egal ob Single oder in einer glücklichen Beziehung, lass uns einfach den Valentinstag zum Anlass nehmen, uns selbst mal wieder in den Arm zu nehmen und uns eine gehörige Portion Selbstliebe zu schenken. Weil wir alle großartig sind. Ihr habt schon richtig gehört. Wir alle sind schlichtweg genial. Ich kenne viele von euch persönlich und weiß, was ihr für fantastische Menschen seid. Humorvoll, kreativ, intelligent, schön, attraktiv, spontan. Und das Allerallerbeste, ihr strömt euch alle. Das ist etwas, was mich wirklich, wirklich glücklich macht. Denn durch das Strömen lernen wir uns selbst immer besser wahrzunehmen. Wir verändern uns und wir wachsen. Und ich weiß gar nicht, ob euch wirklich klar ist, was das eigentlich für die Welt bedeutet. Wir alle sind dabei, unser Glück nicht mehr im Außen zu suchen, nicht mehr von anderen abhängig zu machen. Wir finden unser Glück in uns selbst und ich finde, das ist das allergrößte Geschenk. Glückliche Menschen ziehen nämlich andere glückliche Menschen und auch Glückszustände geradezu magisch an. Also in diesem Sinne, lasst uns eine große Umarmung geben und dann wünsche ich euch einen herrlichen Valentinstag.